Musik Wir wünschen euch schon mal ein frohes Fest und ein guter Rutsch ins Neujahr. Im Sinne, frohes Weihnachtsfest an alle und einen guten Rutsch. Wir sehen uns im Jahr 2014. Wir wünschen euch nur zwei Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Ja, ein gutes Weihnachtsfest, frohe besinnliche Tage, einen guten Rutsch ins neue Jahr und vor allem bei dem viel Erfolg, auch für die U13 in der neuen Saison und im Jahr 2014. Danke.